Ja, dann fragen mer mal. Bist du Ian, der Chef der Mine? Ja, ich bin Ian. Und das hier ist meine Mine. Also fass nichts an und mach nichts kaputt. Haben wir nicht vor. Wir wollten ja die Liste. Ich wollte die Liste fürs Lager abholen. Da könnte ja jeder kommen. Verpiss dich. Ist das nicht Gomez' Mine? Ja, natürlich ist das die Mine des alten Lagers. Aber hier drin gibt's nur einen Chef. Und das bin ich. Kannst du mir ein paar Takte zur Erzförderung erzählen? Wir fördern hier rund um die Uhr Erz. Im Monat sind das über 200 Säcke Erz, die gelagert werden, und nochmal 20 Säcke, die eingeschmolzen werden. Mit dem Erz, das wir dem König liefern, können Hunderte von Klingen hergestellt werden. Ich habe gehört, das Erz ist magisch. Erzähl mir davon. Das magische Erz besitzt besondere Qualitäten. Es macht die Waffen unzerbrechlich und die Klingen sind schärfer als gewöhnliche. Eine Armee, die mit solchen Waffen ausgestattet ist, hat einen entscheidenden Vorteil in jeder Schlacht. Ich schau mich mal um. Mach keinen Ärger. Ja, die Liste wollt der net rausrücken. Bei dir kann ich tauschen? Jupp, alles, was du willst. Wenn du Erz hast. Ja, wir wollen ja kein Erz tauschen, wir wollten ja Erz verdienen. Die Spitzhacke, die brauchen wir net. Dann haben wir noch den Krug und die Wolfsfelle. So. Wieder 17 Erz mehr. Manche lernen eben gar nichts dazu. Wollen wir noch weiter oben? War doch klar, dass das war nicht besonders schlau. Lass uns lieber über was anderes. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. War nicht besonders schlau. Ach, und da hinten haben wir Minecrawler. Die werden wir bestimmt nicht schaffen. Solange ich damit nichts zu tun. Ich dachte, das wäre schon. Verlass dich auf jemanden. Was weißt du über die Minecrawler? Die Crawler müssen irgendwo ein Nest haben. Wenn wir nur wüssten, wo es ist, dann würden wir die ganze Brut ausrotten. Möge der Schläfer dich schützen. Muss jetzt nicht sein. Sollen wir es wagen, gegen die zu kämpfen? Wir probieren es mal. Scheint nicht so. Mann, wahrscheinlich hast du recht. Früher wäre das ganz anders. Wenn du mal. Das passiert mir nicht nochmal. glaab, das wär gar net so gut, wenn ma weitergehen, weil ma die Minecrawler noch net klar kriegen. Das ist wirklich nicht mein Problem. Und die In seiner. Die Crawlerplatten können ma auch noch net entfernen. Man darf auch nicht alles glauben, was man. Und da steht so ein einsamer Butler rum. Aber es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. So, den Raum aus. Wir brauchen Erfahrungspunkte. Das wird dir noch leid tun. Nein, das tut uns net leid. Nee, da war nix. Schaffen wir den? Wenn wir den jetzt einfach niederhauen? Willst du mich an? Beim nächsten Mal werde ich dich umbringen. Nein, den schaffen wir net. Waren wir da hinten schon? Unten waren wir noch net. So, der hat nix zum Sagen. Fackel nehmen wir mit. Die Pilze nehmen wir auch mit. Die Wachen erwischen mich nie. Wie meinst du das? Ich arbeite nur, wenn Wachen in der Nähe sind oder mich sehen können. Ansonsten hänge ich hier meine Zeit ab. Werden sie nicht misstrauisch? Na ja, ich schürfe natürlich weniger Erz als alle anderen. Es reicht natürlich nicht immer. Da muss ich halt mal ein bisschen geschickt tauschen. Ich halte immer meine Ohren offen und bekomme viele nützliche Dinge mit. Du hast nicht zufällig etwas Erz bei dir? So ungefähr 10 Erz? Weißt du was über die Schlüssel für die Truhen im Lagerschuppen? Nun, das kommt ganz drauf an. Darauf, wie viel Erz ich dir gebe. Du lernst schnell. Ja, geben wir dem Erz. Fangen wir mit 15 an. Bist du mit 15 Erz einverstanden? 15 Erz? Ich weiß nichts von einem Schlüssel. Ja, probieren wir's mit 50. 50 Erz sind mehr als genug für dich. Überaus großzügig. Hier ist der Schlüssel. Und nimm auch diesen Ring. Mir hat er immer Glück gebracht. Viel Glück noch. Du weißt ja, wo du mich findest. So, jetzt haben wir Schlüssel gekriegt. Und einen Ring. Ring der Stärke. Jetzt haben wir glei um 5 Stärkepunkte besser geworden. So, jetzt laufen wir nochmal runter in den Lagerschuppen und räumen den aus.